Bilbo, Bilbo Baggins, he's only three feet tall. Bilbo, Bilbo Baggins, the bravest little hobbit of them all. Nachdem Gandalf sich nicht mit Galadiel und Saumann unterhalten hat, sind die Zwerge aufgebrochen von Buchtal aus in Richtung einsamer Berg. Dabei mussten sie auch durch das Gebirge und trafen dort auf die Steinriesen. Während das im Film eine richtig gefährliche Situation für die Zwerge war, steht im Buch, wenn er während eines Blitzes drunter hervorlugte, sah er jenseits des Tales die Steinriesen, die herausgekommen waren und sich zum Spaß Felsblöcke zuschleuderten. Also die Steinriesen waren da, aber das Ganze war jetzt nicht so gefährlich für die Zwerge. Das ist kein Donnergrollen, das ist eine Donnerschlacht! Seht! Gültiger Himmel! Die Legenden sind wahr! Riesen! Steinriesen! Ich bin ein On Ноer, die irgendwelchen der 나오�便 amhlenden Verhältnis zu finden. Hierden sind uns- Der Steinreiss! Der Steinreiss! Dass die Steinreiss ist! Der Steinleiss! Ja! Ich bin so unbehandlen! Rauch, krieg ich hier weg. Scheint sicher zu sein. Zieh dich weiter hinten um. Höhlen im Gebirge sind selten unbewohnt. Hier ist nichts. Gut, dann machen wir erst mal ein schönes Feuer. Ja, kein Fall. Nicht viel. Schlaf ein bisschen. Bei Tagesanbruch gehen wir weiter. Wir sollten doch in den Bergen warten, bis Gandalf zu uns stößt. Das war der Plan. Pläne ändern sich. Bofur, übernimm die erste Wache. Wacht auf! Wacht auf! Unten in der Stadt der Orks hatte ich jetzt das Problem, dass Bilbo im Buch erst dann verloren ging, als die Zwerge und Gandalf vor der Orkmeute geflohen sind. Im Film wiederum geht Bilbo ziemlich am Anfang verloren, weil die Orks ihn irgendwie so gar nicht beachtet haben. Auch hier musste ich dann ein bisschen kämpfen, um sein Verschwinden erst später zu zeigen. Thorin, Sohn des Treinen, Sohn des Thor. König unter dem Berge. Oh, aber ich vergaß, ihr habt ja gar keinen Berg mehr. Und du bist auch kein König, was dich im Grunde zu einem niemand macht. Knappen werden brechen, Häls umgedreht. Es wird alles zerbrümmt, wird erschlagen und gefehlt. Hier, wo jeder euch heut graus am Sterben sieht, so wie's in Orks statt gern geschehen. Ich kenne dieses Schwert, das ist der furchtbare Orksspalter, der Weißer, die Klinge, die tausend Kälse durchschnitten hat. Zerpetzt sie! Erschlacht sie! Tätet sie! Tätet sie alle! Schlagt ihm den Kopf ab! Nehmt eure Waffen! Kämpft! Kämpft! Erschwingt den Feindhaber, den Schläger, hell wie Tageslicht! Schwingt den Feindhaber, der Schwingt, der Schwingt, der Schwingt! Schwingt den Feindhaber, der Schwingt! Lauf! Lauf! Schlag! Die Stange! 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 Alle